Und wir legen los mit unserem ersten Spiel. Das heisst, sollst nicht sagen. Und die Sache, die ihr nicht solltet sagen, meine lieben Gäste. Julia, wie sollst du mich im Club nicht anflirten? Hey. Wie groß ist er eigentlich? Also dein Kopf. Er hat mega einen großen Kopf. Joso, wie sollst du mich im Club nicht anflirten? Auf Hochdeutsch. Schön sind Sie hier. Verstehen Sie mich? Das würde mir noch gefallen im Fall. So schlimm finde ich das nicht. Ich finde das sehr rücksichtsvoll von dir. Julia, wie sollst du mich im Club nicht anflirten? Ich habe gemeint, du erzählst dir noch ein bisschen etwas über dich, bevor wir das sagen. Und jetzt einfach ein kleiner Kontext. Man sieht es nicht auf den ersten Blick, aber der Cenk ist Türk. Ah, doch, das sieht man auf den ersten Blick. Mit dem Kontext vom Türk würde ich sagen: Hey Cenk, gehen wir zu mir oder zu deinen Eltern? Stark, stark.